Hallo und herzlich willkommen, liebe PS-Speicher-Freunde, liebe Zuschauer. Wir haben heute mal kein Superbike vor der Linse, praktisch die Antithese zum Superbike. Dieses Motorrad stammt aus der DDR und aus der Motorradstadt Zschopau. Zschopau gab dem Werk auch den Namen, das ehemalige DKW Motorradwerk, vor dem Krieg noch als größte Motorradfabrik der Welt, feierte Anfang der 50er Jahre eine Wiederauferstehung als Motorradwerk Zschopau. Dieses Motorrad ist eine ES 150-1, die 1974 ausgeliefert wurde. Das Motorrad war damals optisch schon ein bisschen veraltet. Diese Baureihe gab es seit 1962 auf dem Markt. Für die frühen 60er Jahre war diese ungewöhnliche Lampen-Tank-Kombination durchaus stimmig, und genauso ungewöhnlich in den 70er Jahren war das Fahrwerk mit Schwingen hinten und besonders einer Vollschwinge vorn. Der Vorteil war, dass diese Fahrwerke sehr, sehr guten Federungskomfort boten. Gerade bei MZ legte man immer Wert auf guten Fahrkomfort, große Fahrsicherheit. Das war wirklich kein leeres Werbeversprechen, und dieses Motorrad hat eigentlich zwei ungewöhnliche Eigenschaften. Es ist mit Schwestermodellen das meistgebaute Motorrad Deutschlands. Also es wurden von dieser Baureihe mit diesem Rahmen, mit Schwinge und Telegabel insgesamt über 1 Million Fahrzeuge in 16 Jahren gebaut. Und das ganze Fahrgestell ist ausgesprochen ungewöhnlich. Wenn man hinschaut, sieht man, dass der Hauptrahmen aus Blech besteht. Dieses Blech ist aber nicht geschweißt. Die beiden Hälften, die den Rahmen bilden, sind gefalzt. Aber es funktionierte. Der ganz große Vorteil war, dieser Rahmen ist leicht, lässt sich ganz rasch und billig fertigen. Bei der projektierten Stückzahl von 40.000 Motorrädern im Jahr war natürlich eine einfache und rasche Fertigung eine Notwendigkeit. Und die Falzung hatte halt den ganz großen Vorteil. Sie brauchte halt nicht wie die üblichen Schweißverfahren bei solchen Rahmen sehr viel Strom. DKW hatte mit Blechrahmen schon in den 30er Jahren solche Erfahrungen gemacht. In den 30er und 40er Jahren mussten die Blechrahmen in Zschopau immer in der Nachtschicht geschweißt werden, weil sonst tagsüber das Stromnetz zusammengebrochen wäre. Und insofern war die Falzung auch hier ein kluger Ausweg aus der Mangelsituation, der man in der DDR halt oft begegnete. Ein zweites Detail, was ausgesprochen ungewöhnlich ist, sind diese Fahrwerksteile aus Guss, also das Rahmenheck und der Vorderschwingenträger. Die sind nämlich nicht aus Stahl oder Aluminium, sondern aus Elektronenguss in der Kokille hergestellt und sollen halt das Gewicht drücken. Das andere deutsche Motorrad, das ein Heckteil aus Elektronenguss hat, das ist die legendäre Münch. Eins der teuersten und seltensten deutschen Motorräder. Ja, die Antriebstechnik ist relativ simpel. Ein 150 Kubik Zweitaktmotor, Vierganggetriebe. Das Triebwerk basiert noch auf der DKW RT 125. Der Hubraum 150 Kubik. So waren halt diese Motorräder ausgelegt. Zuverlässigkeit, einfache Reparatur, relativ geringer Spritverbrauch. Und auch die Fähigkeit, mit dem relativ schlechten, sehr vernachlässigten Straßennetz in der DDR fertig zu werden. Das Bordwerkzeug war sehr umfangreich. Jedes Motorrad hatte eine Luftpumpe, hatte Ersatzglühbirnen. Ja, MZ hatte einige konstruktive Eigenarten, wie der eigentlich nach den 60er Jahren nicht mehr besonders modische Blechlenker mit Rohrstücken und einem Profilblech. Ein ganz großer Pluspunkt war der für MZ über 20 Jahre patentierte Kettenkasten, zunächst aus Metall, später aus Kunststoff, in dem die Kette zwischen Getriebe und Hinterrad in profilierten Gummischläuchen geführt wurde. Die konnte nicht peitschen, die war vor Schmutz, vor Nässe, vor Salz bestens geschützt. Eine Kettenlebensdauer von 40.000, 50.000 Kilometern, auch bei wenig Pflege, war alltäglich. Ja, wenn euch MZ interessiert oder sogar fasziniert, dann besucht uns doch in Einbeck im PS-Speicher. Dort haben wir in der Hauptausstellung ungefähr ein halbes Dutzend MZ-Motorräder stehen.
von Mitte der 50er Jahre bis in die 2000er oder auch gern im Motorraddepot. Dort sind es sogar mit dieser gelben Maschine 1,5 Dutzend MZ von Mitte der 50er Jahre bis in die 2000er, die auf euch warten. Und neben den 850 anderen Motorrädern im Zweirad- und Motorraddepot. Und ansonsten sehen wir uns hoffentlich wieder bei der nächsten Folge PS Speicher TV am kommenden Donnerstag. Tschüss!